Was singt's denn? Das Schneemannlied. Das Schneemannlied, das Snowman-Song für uns aus Kirchberg live. Die Schüler der Grundschule hier in Kirchberg. Das Snowman-Song, bitteschön. Der Schneemann hat ein weißes Kleid, sein Bauch ist rund und dick. Der Kopf schmückt ein Zylinderhut. Der macht den Schneemann schick. Der Schneemann steht Tag aus Tag ein, allein bei Sturm und Wind. Und weil er doch so einsam ist, bauen wir ihm Frau und Kind. Wir sind die Kinder der Vollschulen, Kirchberg in Tirol. Wir wünschen einen guten Morgen, wünschen einen guten Morgen, wünschen einen guten Morgen für das Österreich. So freundlich sind wir noch selten geweckt worden. Wunderschön, guten Morgen. Ja, das ist schön. Auch an euch von ganz Österreich stellvertretend einen schönen guten Morgen an diesem traumhaften Wintertag, nicht nur in Tirol.